Ich weiß nicht, ob ich das kann verschlucken. Das ist alles okay, das ist okay. Was denn? Oh ja. Aber ich finde, der hat immer mir gehört. Wie lässt man es an? Man muss den Arsch schlupfen. Ich denke auch nicht. Ja, aber in dem seinem Arsch ist auch nichts drin, Digga. Ah, ich muss dort oben. Oh mein Gott. Ja, schau mal, sogar der Hase hat ein Weihnachtsdingsbums. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf dem Kanal mit der Naughty! Oh mein Gott, der Himmel ist voll schön. Nein. Wunderschönen ersten Advent wünsche ich euch. Ich hoffe, ihr bekommt ganz viel Love von eurer Familie. Habt euch ein Kerzchen angezündet. Ja. Und wir machen heute das, was ich als Kind schon immer mal machen wollte. Du kennst dich das sicher, wenn deine Mama Mailändli gekocht hat und du bist immer so angegangen, weißt du, wenn du Mailändli machst, dann hast du so den Rand raus, und dann gehst du so an und machst so, nimmst es, isst es und dann geht deine Du Mama hast mega. doch gar nicht wollen backen. Hä? Du hast gar nicht wollen backen, du hast nicht wollen den Backofen tun. Nein, ich habe es echt den Teig essen. Viel geiler als nachher. Man will es gar nicht backen, man will es einfach essen. Und dann sagt die Mama immer: „Nein, nimm das nicht, ich kann das noch verwenden.“ Weißt du, dann tut sie es wieder so zusammen und macht neuen Teig. Vor allem, man sagt immer, man hat noch einen Bauchweh und wir testen es jetzt heute einfach mal. Wir machen jetzt einen Mailändli-Teig, teilen ihn dann in zwei und essen den ganz auf. Also wir probieren es ganz aufzuessen. Ich weiss nicht, ob es funktioniert. Weil es sind mega viele Kalorien. Es sind so viele Kalorien! Wir haben so viel Scheiße rein da. Ich Ja, bin aber fucking chill. fett. Alter, es ist Weihnachten. Ja, eben. Eben, es ist Weihnachten, Ich bin auch fett. da kann man doch auch einfach mal einen Mailändli-Teig essen. Auf jeden Fall haben wir auf ihrem Kanal auch ein Video gemacht, wo wir ein paar Weihnachts-Challenges gemacht haben. Ich koppel das. Jetzt ist der Hass gerade am Eskalieren, Digga. Aber als Erstes würde ich sagen, machen wir jetzt auch den Teig. Genau. Let's go! Schlag knapp. Danke. Bist du auch ein bisschen? Bäh. Schmeckt richtig fettig. Ja, es ist auch Anke, Digga, was hast du erwartet? So, jetzt nehmen wir den Zucker. Mega lecker. Mai. Bin ich jetzt auch so wie ein Fisch? Jetzt müssen wir das Ei rein tun. Man nimmt ja, wenn das ein Ei ist, nimmst du es so und dann ist es weg. Ey, ich hoffe einfach, dass keine Schale reingeht. Geil, wir müssen es roh essen. Oh mein Gott. Ja, chill. Ich will euch schnell einen Lifehack zeigen, wie man erkennt, ob ein Ei roh ist oder nicht. Und zwar musst du ein rohes Ei, du musst es nehmen und drehen und dann musst du draufdrücken und weggehen und dann dreht es weiter. Ja. Innen dreht es noch Ja, ich weiter weiss, und wenn du es ja. bei einem gekochten machst. Ah! Jetzt kommt Zitrone, natürlich Bio-Zitrone. Und wenn du ja eine Zitrone hast, die nicht Bio ist, was hat es denn dran? Kein Bio. Zimmerstern. Gut, langt. So, jetzt kommt mal ein Profi. Wie viel willst du denn rein tun? Nein! Und jetzt müssen wir das Mehl reinsäbeln. Ich lade die Hälfte ja schon nebendurch rein. Das ist aber wirklich so wie Neuschnee. Ja. Normalerweise ziehe ich mir das immer durch die Nase. Komm, wir gehen, Digga. Sollte ich von Hand reingehen? Ja. Von Hand ist immer am besten. Gut, das lassen wir mal so stehen. Ja. Das ist denn jetzt? Der Mailändli-Teig. Noch ein bisschen, noch ein bisschen. Wow! Das ist feucht. Und jetzt habe ich gemerkt, das ist Du machst einfach feucht. Alter, ich mache den Teig feucht, das ist schon mal feucht. Schon mal feucht den Teig feucht gemacht. Ist denn das? Ja? Oh, Alter! Ein wunderschönes Stück. Cool. Kann ich umdrehen probieren? Ah, oh mein Gott, ja. Oh, shit, okay. Das wird jetzt ein Satisfying. Bist du bereit? Ja. Ist absolut nicht in der Mitte. Es ist wirklich nicht in der Mitte. Ja, du musst mehr fressen. Was ist das für ein Käse? Das sieht wirklich aus wie ein Käse. Welches willst du? Das kleinere. Wir essen das Teig. Weißt du, jetzt, wo man das isst, habe ich wieder Bock auf Backen im Mailändli. Ja, ich schwöre, weil ich mir das man nicht hat. Oh mein Gott, das ist so geil. Oha! Das ist schwör geil! Aber mega fettig. Ey, du hast fast eine ganze Butter drin. Ja. Wir essen jetzt einfach einen halben Butterklotz mit hure viel Zucker drin. Alter, es war eine Schüssel Zucker gewesen. Ja, Prost. Dann können wir machen so Prost. Prost. Hello, darkness, my old friend. Oh, man spürt richtig, wie fettig das ist. Oh mein Gott, Bruder. Wenn du bissest, hörst du den Zucker. Hörst du es? Machen wir das wirklich? Weißt du, du musst das so nehmen wie ein Brot. Und dann musst du so. Ich habe ein richtig schlechtes Gewissen, wenn ich das esse. Das kommt gerade jemand. Willst du ein bisschen Mailändli-Teig? Der ist fett geil. Das ist hure viel. Ja. Alter, wie viel Gutzli wären das? Wie viel Gutzli? 50, das kann gut sein. Ja. Ich finde, man schmeckt den Butter raus, Und Zucker. Man schmeckt den Zucker raus und die Zitrone. Ja gut, wir haben gerade das genannt, was aber kein Mailändli-Teig ist. Ich mag das nie. Es ist aber so komisch, weißt du, sonst willst du das immer. Das ist immer geil. Ich sitze hier vor der Kamera und esse ein Mailändli-Teig, Digga. Oh, ich habe meine Lippen gebissen. Komm, wir machen mal Brotscheibe. Und auf das Brot ein bisschen Nutella. Nutella. Boah, das ist so ekelhaft eigentlich. Eigentlich ist es geil. Bruder, ich hasse mich nach dem Video wirklich richtig fest. Bist du auch? Also wenn ich fett werde, du bist schuld. Weil ich habe Blutgeschmack im Maul. Vom Zungenbissen. Nein, auf die Lippen. Jetzt habe ich da mein Brotstück gesagt. Oh mein Gott, oh, ich liebe Nutella. Mann, das ist so ungesund! Es ist einfach Nutella und Mailändli-Teig. Ist er jetzt ungesünder, wenn man ihn nicht macht? Damit wissen, der Vater von der Nati tut gerade noch das ganze Haus schmücken. Wie man dort sieht, wie man hier hinten sieht, auf unseren Köpfen. Guck mal, wie wenig du gegessen hast, oder? Bruder! Es ist immer nur noch mein Kopf, der streikt. Es ist eben vor allem mein Kopf, der streikt. Wieso? Und ich so mega das Gefühl, ich bin eine Bombe, wenn ich das ist. Ich glaube schon sagen, wie es denn ist. Mega fein. Gut, gut. Aber ich mag das Ganze Ich nicht. habe noch nie in meinem Leben so etwas Mastiges gegessen. Ich habe noch nicht viel gehabt. Aber wieso machen wir nicht Gutzli draus? Das ist eben das Coole. So kommen wir jetzt nehmen wir beide so ein dickes Stück. Bruder, Ich kotze. Ich kotze jetzt schon überschwemmt. Weißt du, ich mir vorstellen, ich bin so heute Morgen aufgewacht, schreibt der Admir, ja, machen wir ein geiles Video, machen wir einfach einen Mailänderli-Teig und wir essen die einfach nur vor der Kamera. Das ist alles. Ich hab jetzt gedacht, ich kotze wirklich. Ich kotze gleich. Das ist jetzt kein Witz bei mir. Ich kann immer noch weniger So, komm, großes Stück, let's go. Weh! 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 Ich weiß nicht, ob das kann man schlucken. Das ist alles okay, das ist okay. Was denn? Wenn ich das auf einmal abschlucke. Ich kann das nicht machen. Nein, du musst verteilen, abbeißen und ein kleines Stückchen runter. Ich hasse. Oh, mein Nein, was mit Mailändli-Teig? Weh! Wer wird schon auf die Idee kommen, Mailändli-Teig groß zu essen, Mann? Du! Du musst schon richtig dumm sein, gell? Ja, wirklich, richtig dumm. Ist aber schon. Nee. Machen wir auch. Oh. Hast du mal einen Tunnelunfall gesehen? Was? Ein Tunnelunfall! Ist ein Unfall im Tunnel, oder? Ja, wann ist denn das so speziell? Ah, Hä? ein Tunnelunfall. Wieso? Oh mein Gott, noch nie habe ich mich so fett gefühlt. Können wir einfach einen Schwanz aus dem machen und dann das backen? Das ist eine mega nice Idee. Wir können ja alles draus machen, was du willst. Ja. Alles. Ich kann Aber das auf das wäre jetzt nicht gekommen. Aha, ja. Aber wir machen immer die grusigen Förmchen. Wir müssen etwas Cooles machen. Weißt du, so ein Mittelfinger oder eine Gitarre. Oder? Es ist so random, so vom Mittelfinger auf Gitarre. Ja, oder so ein BH. Schau, weißt du, so. Ich mag auch schon nicht mehr. Ich mag wirklich nicht mehr. Alter. Ich hab gedacht, das ist, also, ah, ich hab gedacht, das ist einfacher. Ey, ich hab gedacht, es ist viel einfacher. Und wir haben das Rezept schon gekürzt. Du hast jetzt das Rezept für vier Personen gesehen. Das. Und normalerweise machst du für acht. Wir essen Rohes. Für vier Personen. Mailänderli für vier Personen. Oh mein Gott! Achtung! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Wir sind so hobbylos. Haben wir wirklich gerade gedacht, wir machen doch ein Video, wie wir rohen Teig essen? Was sagt der Schweizer, wenn er in Amerika ist und eine Karte von der Schweiz sieht? Weiß nicht. Das ist Mailänderli. Er muss aufgeben. Im Fall. Ich auch. Boah. Aber du hast, glaube ich, mehr gegessen als ich. Aber, boah, Bruder. Also ich hab gedacht, wir kommen schon so nah an. Aber mein Kindheitstraum ist jetzt zerplatzt. Aber hast du Bauchweh? Nein. Noch nicht. Du kannst wirklich Lohnnase machen. Werden! Weh! Schreibt in den Kommentaren, wer den Teig will. Ja. Wir tun ihn in einen Tupperware. Tupperware. Und ihr wisst ja bekanntlich, was man in einen Tupperware tut. Das hebt über Generationen hinweg. Bro, also wir denken, wir essen das alles. Im Nachhinein Ist fucking sind wir schon recht dumm. Eigentlich sind wir schon recht dumm. Haben wir wirklich gedacht, dass wir das essen? Nein. Also weißt- Oh mein Gott. Also weißt du, jetzt ist es auch logisch für mich, zum sagen, ja gut, wir essen es nicht. Jetzt ist es logisch, jetzt merke ich schon, ah ja, stimmt, das logisch Das essen wir ist das für mich nicht. jetzt eine Qual. Würdest du es für 10'000 essen? Nein, das magst du einfach rein Das verträgt dein Körper gar physikalisch nicht. magst du das nicht essen. Dein Körper kann gar nicht so viel Zucker aufnehmen. Stell dir mal vor, das muss alles in den Magen rein. Stell dir mal vor, wie schwer das Magen schon ist doch ist. schon so gross. Ist der Magen so groß? Keine Ahnung, der Magen ist glaub ich so gross. Ja, es ist wahrscheinlich schon grösser, der Magen. Wir müssen sagen, unser Experiment ist gleich gescheitert, aber wir haben es gemacht. Wir haben es Und um gemacht. das geht's. Mega nice Video gewesen. Nein, also ich glaube, es ist unterhaltsam. Ja. Sicher unterhaltsam gewesen, auch für die, die es immer wollen machen, die sehen, wenn ihr es macht, macht irgendwie eine richtig kleine Portion. Ja. Oder macht einfach Mailändli und esst neben da ein bisschen vom Teig. Das lohnt sich wahrscheinlich mehr. Das lohnt sich mehr. Wir machen dann aus dem noch Mailändli, wir tun das nicht einfach wegschießen, das ist ja alles noch Teig, den man kann brauchen kann. Ja. Von dem her ist das gut. Schaut auf jeden Fall beim Video von der Nati vorbei. Genau. Wir haben die Weihnachts-Challenges gemacht, unter anderem einen eigenen Weihnachtsvers geschrieben, Digga. Oh mein Gott, der Der ist ist so legendär geil geworden. geworden. Der ist wirklich eine Legende geworden. Tönt auf jeden Fall das Video liken, den Kanal abonnieren und natürlich Die Glocke aktivieren. die Glocke aktivieren. Ist jetzt sogar Ich kann, Weihnachtsohrringe. man kann das mal appreciate. Ich habe coole Ohrringe. Was hat man machen? Appreciate. Nein, appreciate. Ja genau, so sagt man es. Hä, hab ich Du doch hast gesagt, gesagt? appreciate. Nein, hab ich Da. nicht. Zurück. Appreciate. Ich. Nein, hab ich Da. nicht. Schreibt mal, welchen Teig ihr am liebsten würdet essen und welches euer Lieblingsgut ist. Dann wünsche ich euch noch einen schönen ersten Advent, schöne Weihnachtszeit. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace Also, tschüss. und Oh. Das ist Max, tschüss, upsla. Peace und Blümli. Just see those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside, snow is falling, and friends are calling you. Im Fall, ich habe schon so den Ansatz von schlecht. Ich auch, mein Grind tut weh. Oh, es geht hure gut so am Grill.